Das ist mein sechstes Bücher, ich wünsche dir alles Gute und das ist 2007, rausgekommen. Der Mutter ihr gemüt, der Mutter ihr gemüt ist ein warmer Sonn, ihr herrscht sich so tiefer, ein ewiger Brunnen, wo die Freude aus so rinnt, wo die Liebe aus so lacht, dass herrscht sich von einem Kindl schon ein Purzelbaum macht. Sie gab von den Kindern kein einziges nicht her und machen sie auch manches Mal Arbeit und Geschirr. Ist einmal eins krank, dann findet sie keine Ruhe und macht die ganze Nacht oft keine eigene zu. Der Mutter ihr liebt, ist so wie ein Sonn, ihr herrscht sich so tiefer, ein ewiger Brunnen.